Grüezi miteinander. Die ganze These, worüber ich hier spreche, hat damit zu tun, was Industrie 4.0 für die Menschen bedeutet, die sich damit befassen. Aus Sicht der Technik haben wir heute schon vieles gehört, dass es um Technologien geht, die zusammenkommen, dass es um Prozesse geht, die vernetzt werden, was vielleicht früher nicht der Fall war. Ich selber stehe hier, weil ich seit 13 Jahren selbstständig bin, genau mit diesem Trend. Der hat vor 13 Jahren Lösungs- und Systemgeschäft geheißen. Ich bin über die Jahre immer wieder fasziniert gewesen, dass wenn man im Vertrieb gescheit vorgeht und im Lösungs- und Systemgeschäft Win-Loss-Analysen macht, also die wahren Gründe herausfindet, warum Projekte gewonnen oder verloren werden, da geht es nicht lange, Sie haben die ganze Firmen-DNA vor sich. Und wenn Sie dann gescheit sind, dann monitoren Sie die Rückkopplungen ins System, dann stellen Sie fest, dass die Gründe, warum Projekte verloren gehen, sehr oft zum Beispiel in der fehlenden Modularisierung liegen, wie der Herr Kort gesagt hat. Könnte aber genauso gut auch mit den Services zu tun haben oder mit der Inbetriebnahme oder mit dem Ersatzteilwesen. Oder es soll auch Produktemanager geben, die noch nie einen leibhaftigen Kunden aus der Nähe gesehen haben und alles solche Geschichten. Ja, und weil ich das seit 13 Jahren mache, habe ich in der Zwischenzeit auch rund 400 Projekte machen können. Überwiegend in Deutschland, 70% etwa, 20% in der Schweiz und etwa 10% Rest of World. Das ist nach wie vor eine sehr interessante Tätigkeit. Die Faszination ist ungebrochen, dass ich immer noch den Vertrieb wahrnehme als die Schlüsselfunktion in einer Firma, von der aus man die ganze Firma revolutionieren kann oder verändern kann. Das Produkt wird künftig weniger im Zentrum stehen, sondern es geht mehr um die Technologie. Und es wird mehr bereichs- und prozessübergreifend oder sogar in Wertschöpfungsnetzwerken gearbeitet. Auf Kundenseite haben wir das gehört. Die Anbieterseite ist noch in Produkten organisiert und genau da liegt der Schlüssel drin. Oder da wird wahrscheinlich auch die Antwort drin liegen auf die Frage von Herrn Kort, der gefragt hat, warum ist noch nicht mehr modularisiert worden. Das hat wahrscheinlich damit zu tun, wieso soll ich einen Motor und ein Getriebe dem Kunden zusammenbauen, wenn das zwei verschiedene Abteilungen sind, die nicht zusammenarbeiten und nicht an den gleichen Zahlen gemessen werden. Dann wird es nicht passieren, solange das so ist. Nicht? Auf Kundenseite will man Projekte machen und Projekte gewinnen, aber auf Kundenseite schickt man einen Vertriebler los und zählt ihm die Besuche nach. Das leuchtet ein, dass das nicht geht. Nicht? Also wenn Sie Projekte gewinnen wollen, auf Kundenseite müssen Sie auf Anbieterseite auch Projekte machen und Projekte handeln können. Ist eine logische Konsequenz. Dummerweise, wenn Sie die Ausbildungsprogramme der Vertriebsmitarbeiter anschauen, sind das Produktetrainings. Da lässt man die Leute den Katalog auswendig lernen. Ich will nicht schwarz-weiß malen. Ein Vertriebler muss seine Produkte kennen, das ist keine Frage. Aber ob er sich darauf beschränkt, ist eine andere Frage, ob das reicht. Oder Sie sehen ja, ich bin überzeugt, dass es nicht reicht. Ich habe mal die Welt nicht mehr verstanden. Da hat mir ein Vertriebler gesagt, ich wollte am Freitagnachmittag um 13 Uhr einen Termin bei einem Kunden machen. Der Produktmanager hat gesagt, ich fahre am Freitagnachmittag nicht mehr runter. Das war verrückt. Da habe ich festgestellt, dass es tatsächlich Produktmanager gibt, da stört der Kunde den geregelten Tagesablauf. Und das ist dann genauso verrückt. Weil um den Kunden zu betreuen, ist ja schließlich der Vertrieb zuständig. Wenn die natürlich mit den Modulen zu tun hätten oder dafür zuständig sind, ja noch gar nicht wissen, was die Kunden brauchen, wie sollen denn Module entstehen? Auf der Ebene der Firma würde ich empfehlen oder habe ich die Vision, dass Firmen nicht mehr produktorientiert aufgestellt sind, sondern in Netzwerken arbeiten, also alle Kompetenzen, die sie selber nicht haben, suchen sie Kooperationen und arbeiten mit anderen zusammen, weil die Zeit gar nicht reicht, weil die Ressourcen gar nicht verfügbar sind, so schnell und so gut, wie wir sie brauchen. Der Vertrieb sollte weniger technische Berater sein und Produkteeigenschaften überbringen und erklären. Er sollte mehr Spezialist für Prozesse und Optimierungen sein beim Kunden. Das ist extrem anspruchsvoll. Das bedeutet ein völlig anderes Rollenverständnis. Wenn ich früher der Spezialist für Elektroinstallation war und stolz darauf bin, dass ich meine Produkte auf 3 Stellen hinter dem Komma erklären kann und dann komme ich in ein Kundenumfeld rein, wo es plötzlich um Lösungen und Systeme geht und ich brauche jede Menge anderer Leute aus meiner internen Organisation heraus und auf Kundenseite nochmal habe ich mit vielen Leuten, mit vielen Fachbereichen zu tun, die alle dann auch noch auf unterschiedlichen hierarchischen Ebenen sind. Das sind völlig andere Anforderungen. Marketing und Produktemanagement
würde ich gerne aufwerten. Design genauso. Es sollte weg vom Einzelprodukt in Richtung Lösungen und Systeme gehen, möglichst über die ganze Wertschöpfungskette und über den Lifecycle. Also weg vom Drucken von Dokumentationen. Marketing sollte eigentlich die Funktion sein, die zusammen mit dem Vertrieb die Kundenbedürfnisse erkennt und anschließend mit dem Produktemanagement zusammen diese Modularisierung vorantreibt. Die Entwicklung, da geht es in Richtung Kooperation. Viele Firmen, die ich kenne, sind stolz drauf gewesen in der Vergangenheit, dass sie alle Kompetenzen und Ressourcen im eigenen Hause haben. Das wird immer schwieriger. Also die ursprüngliche Kernkompetenz wird sich verändern. Wir müssen zusätzliche technische Disziplinen integrieren können. Und dazu reicht die Zeit nicht, um das alles selber aufzutun oder aufzubauen. Da sind Kooperationen viel schneller und effektiver. Und Service und Logistik, wenn die natürlich immer erst am Schluss kommen, wenn was schief läuft, die sollten eigentlich bereits am Anfang Bestandteil einer Lösung oder sogar Differenzierungsmerkmale sein. Wie oft habe ich das schon erlebt, dass der Produkteverkäufer sagt, ich verhandle mit Ihnen nicht über das Produkt, aber ich liefere Ihnen den Service kostenlos. Das ist das Verrückteste, was Sie tun können. Da, wo Sie die höchste Marge haben, das verschenken Sie dem Kunden auch noch. Ne? Das ist verrückt. Aber wenn die natürlich nicht an den gleichen Zielen gemessen werden und der Vertriebler seinen Bonus kassieren kann, wenn er den Service in die Wüste schickt, dann macht er es. Das ist auch klar. Ne? Wäre auch nicht schlecht, wenn man eine eigene Vision für den Kunden hat und mit Ideen kommt. Wenn die Welt sich verändert, sollten wir in der Lage sein, sich dem anzupassen, weil die heutigen Herausforderungen mit Rezepten aus der Vergangenheit bewältigen zu wollen, ist ein Unding, das geht nicht. Vielen Dank.